Tja, mein lieber Kronkel, ich bin voller Katzenhaare auf der Kronkel. Wollig Weihnachten! Oh scheiße! Ingoleinstimme! Nee! Ich dachte auch gerade was tun! Guck nicht mehr, dieser Wüchse! Ich werde ihm niemals verzeihen, dass er... Scheiße, er soll sich jetzt nicht ficken, ne? Awww! Erst kommt keiner und dann krieg ich keinen Becher! Entschuldigung, das gibt es noch. Das gibt es noch im Weg, ja? Du bist jetzt Zeit, denk nicht! Okay, Moment! Ich hab meine Herz... Entschuldigung! Deine Haare sind perfekt! Deine Haare sind perfekt! Bis heute sogar geduscht! Ach scheiße! Das Video ist ab 18 Jahren! Deine... Moment mal! Deine Murat! Nutten und Kohl! Du bist heute sogar geduscht! Hab ich schon weh? Bist sogar frisch geduscht! Warum vermisch ich das denn mit dem Essensatz? Oh! Aua! Oh! Oh! Unfall! Trich ist abgeschüttet! Trich ist abgeschüttet! Trich ist abgeschüttet! Trich ist abgeschüttet! Ja Mann! Und wo ist die Cola? Ja! Wer hat nur noch eine? Ich hatte Durst! Ich habe die erste spaziert! Du bist auch sie in der Mitte. Na ja! Wenn ich das gar nicht hätte! Ich bin alle ganz lieb! Und ich bin alle! Na ja! Wenn ich das erst ein... Es ist wirklich nicht! Das war die Klack! Da war ich налig zu sein! Das ist obrifiziert. Ich hatte noch eine Waffe. Jetzt raus, schnell! Ihr müsst die Tür auch schon aufmachen. Ich sehe nichts mit dem Ding. Ups, ist doch Soße da. Ich glaube, ich kann es nicht als Fett haben. Zeig dir das aus, ich gebe so einen da rein. Es bedarf großen Talents. Mit Hilfe des Rie... Warte mal, du bist doch der Kunibert von DSDS. Quatsch, das heißt gar nicht DSDS. Wie ist denn das bei uns? P... P... PSDS. PSDS, oder? Ja. Entschuldigung, ich habe eine... ... Kannst du dich kurz auf- und hinsetzen? Dann haben wir dieses... Das ist zu viel verlangt. Das ist zu viel verlangt. Das ist zu viel verlangt. Dafür brauche ich Leute, die mich hochheben. Ich habe eine Überraschung für dich. Das ist zu viel verlangt. Oh, fuck. Das ist auch mal leif. Läuft. Oh nein, nein, nein! Stopp, stopp, stopp! Ganz rein! Han? Han! Fido sitzt im Hintergrund. Fido sitzt im Hintergrund. Fido stehen. Happy Birthday to all the people, die hinter mir stehen. Han! Ah, scheiße. Ich bin hier. Du wirst hier. Schnabeltier. Vergiss mir nur den. Ich bin bleib bei dir. Selbst erschaffen. Und dann? Die wurden immer nur rausgeschmissen. Achso, wir essen und schmeißen die ganze Zeit Müll. Machen wir gut, ne? Von die Grey Girls und dieser Kacke. Gut. Falt schon. Und dass die Banane weiter rutscht. No! Jetzt ist die Banane am Bauchen der Hanne, ey. Kleine. Schon ist er gar nicht mehr so groß. Sonst werde ich mich ankommen, oder? Machst du die Kleine. Gewohnt. Nicht vergleichbar. Fatsch! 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 Flop. Die haben die Lisa kaputt gemacht. Geht von Krokosuf, Maus noch. Steckt die nochmal richtig rein oder so, falls die... That's what she is it. Und sie verbrennen hier das Gesicht. Und das Wuppertal. Und die Tischdecke. Und vor allem die Luftschlangen. Wer ruft eins und zwei. In Ewigkeit habe ich. Gut, dass wir keine Feuerwelle hier haben. Zeit für das Schlempelz-Musical. Und nicht vergleichbar mit dieser Wohnung. Fuck, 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 fuck. Nein, mach ruhig nochmal. Okay, dann beeile ich mich. Fertig. Geht mir meine Kabel. Du hast dich ja schon wieder verwirrt. Du bist echt der Schrumpeljunge. Komm mal raus und weiter. Ein Stück nach Lebensbüro. Das war kein Problem. Geht mir die Kabel hin, bevor du dich wieder verkürzt. Sein Gang, Sein Gang, Sein Gang. Sein Gang, Sein Gang. Sein Gang, Sein Gang. Flumm. Nie wie. Ich weiß nicht, ob du dir das ausgerast oder abgehoben hast. Reiz. Ich muss doch mal los, mein Junge. Ich muss rüber. Hab das Gulasch auf dem Herd. Du musst noch die Katze bitte. Tschüss. Nein. Nein. Geht andersrum. Was? Scheiße. Da sind ja keine Fernbedienungen. Fernbedienungen. Kein Fernbedienungen. Kein Fernbedienungen. Kein Fernbedienungen. Du machst alles so gut. Richtig mit dem Kuscheln. Richtig in den Arm nehmen. Männlich. Und jetzt mach. Ich will die Erde regieren. Scheiße, das Lied noch. Okay. Lass mich vergessen. Jetzt leg ich es mal richtig hin. Die Oma. Die Oma dran. Die Oma dran. Die Oma. Die Oma. Was? Du trägst ein Brautkleid? Muss mir aber jemand sagen. Ja, ein Brautkleid. Müsst du irgendwo ansachen? Nein, kann man nicht. Ponفي's. Müsst du rupert. Müsst du rupert. Lass mich nicht wenn du sie Mal tut. Oho! Hahahaha! Ich kann nur nicht lachen. Ich kann nur lachen. I wanted that away. Tell me why. Wuh-wah-wah! Wuh-wah! Wuh-wah! Und da flog wieder die Fliege mitten in die Fresse, unfassbar, als sei die Welt nicht groß gedrückt. Auch wenn Tränenmond jetzt vor Begeisterung strahlt, so hätte sie... Ich hätte mal strahlen sollen, dann machen wir das auch mal so. Chef! Ich bin keine blaue Blume! Jedes Mal, wenn ich anfange zu zoomen. Ich wünschte mein Brot... Ich wünschte mein Brot, würde ich selbst schneiden. Nein, nein, anderswo. Vorhand, vorweg. Man sieht aber schon eure Schöpfchen. Wie so ein Karpathor, bitte. Bist als würdest du, oder? Kann ich das nochmal sagen jetzt? Abonnieren, Fahrosieren, findet ihr mich, schreib's doch mal in die Kommentare. Und... Freaky Friday. Krog und Walle getauscht. Und Krog und Hose auch die ganzen schlechten Witze dringend machen. Der Berliner Bär. Der Berliner! Bitte! Tsch! Walle, komm aus dem Frauenkopf heraus! Ach nee, Moment. Sarazaa! Sarazaa! Warte, wie hieß die? Sarazaa Dick? Windsufft! Das spielen wir lustig durch! Du sollst nicht fressen dabei, Alter! Wanda! Ich hab Augen! Das spielen wir lustig durch! Sollst dann nicht sauflos tröteln! Was ist das? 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 Was ist das?